Ich wollte euch noch mal ein Video machen dazu, zu dem Thema, dass manche immer sagen, dass der Akku in der Halterung hier anfängt zu klappern, gerade auf Kopfsteinpflaster oder unebenen Straßen, Gullydeckel, springt der hin und her. Das ist ja so, dass der Akku der ist ja komplett nur aus Metall. Ich habe ja schon immer so hier Filzstreifen drunter gemacht, weil man sieht hier, so kommen die Dinger schon an, weil sie permanent schon auf dem Schiff hin und her gescheuert sind. Und dann geht natürlich die Farbe ab. Also man kann jetzt einfach hier so ein bisschen Filz drunter machen. Oder aber man besorgt sich, es gibt so Zellkautschuk. Das ist so, ja, so Moosgummi, Zellkautschuk nennt sich das. Mache ich mal einen Link ins Video, gibt's bei Amazon. Das ist jetzt hier so 4-5 Millimeter dick. Da habe ich hier so eine Streifen reingeklebt. Also einmal praktisch unten, beide Seiten, links und rechts und vorne. Zeig mal hier nochmal. Vorne auch nochmal. Und dann flutscht der Akku da komplett rein und ist gepolstert, dass er halt nicht mehr klappert. So, und wenn ich den jetzt reinstelle, kann ich ja mal zeigen, dann ist der hier so, dass der richtig, jetzt nicht mega straff, aber er sitzt vernünftig drin, er kann nicht klappern. Dann setze ich das Akkukabel hier rein und das drücke ich an der Seite immer rein, so ein Stück runter. Und beim Deckel, weil der Akku ist jetzt auch ein Stück höher gekommen, beim Deckel die mittleren Nasen einfach nochmal einen Zentimeter kürzen. Die habe ich abgeschnitten mit dem Seitenschneider, hier ein bisschen Klettband drauf gemacht, damit es auf dem Akku nicht so eine Abdrücke hinterlässt. Ich habe ja schon mal ein Video gemacht, wenn das Schloss nicht richtig einrastet, wie man hier einfach Unterlegscheiben drunter legt, damit das Schloss ein bisschen höher kommt, damit das vernünftig einrastet. Manchmal ist es aber auch so, dass dieser Stift, der hier eigentlich in diesen Schlitz gehen soll, film mal hier vorne, dass der nicht direkt hier reinflutscht, sondern der haut hier dagegen und dann drückt den Akkudeckel so nach oben. Dann einfach mit einer Feile, man muss nicht nach oben feilen, sondern einfach links und rechts einen Millimeter wegfeilen, dass dieser Spalt hier breiter wird und dann flutscht er auch richtig rein. Und in meinem Fall ist es jetzt so, ich mache den zu, hinten rein und meiner geht richtig gut zu und ganz einfach, wenn man das Schloss richtig einstellt, geht er ganz einfach zu und dann ist das gut. Wenn man diese beiden Nasen hier nicht wegmacht, dann ist der Deckel so sehr unter Spannung. Jetzt könnte natürlich der Deckel ein bisschen klappern, also das muss man sehen, wie individuell, wie das passt. Dann gibt es noch einen Tipp zu der Pflege von den Kunststoffteilen. Die sind ja so, dass man da oft auch die kleinen Kratzer so leicht sieht und die dann so ausbleichen. Da gibt es einen richtig guten Kunststoffreiniger von Voss Chemie. Und zwar, nee, Kochchemie, nicht Voss Chemie, Kochchemie. Der heißt Nano Magic Plast Care. Gibt es auch bei Amazon, mache ich euch mal einen Link rein. Den gibt es in Verbindung mit so einem kleinen Schwamm. Das trägt man auf und der zieht richtig ein. Also der zieht richtig ein, dann gehe ich meistens nochmal mit dem Tuch drüber, um den zu verreiben. Und dann kriegt ihr das richtig schön glänzend wieder hin, sodass man auch die ganzen kleinen Kratzer nicht sieht. Also da behandle ich immer die Teile hier vorne und das Heck. Nicht auf dem matten Rahmen oder auf die Schutzbleche, aber einfach alles, was so Kunststoff ist, eingefärbt. Dafür ist das super. Ja, das war's gewesen.